Stahlbrei, ja. Würd ich eher sagen. Was mich aber stört, und das stört mich gewaltig, er braucht irrsinnig lang von unten raus, bis er das Drehmoment hat. Na, okay, gut. Shit. Ja, voll geiles Spiel. Voll, voll geil. Ah! So. Entschuldigung, dass ich etwas leiser bin, aber ein bisschen Konzentrazioni Bamboni, weißt du, wie das ist? Oder weißt du, wie das ist? Bin gespannt, ob das gut geht. I need anything right about now. Wir müssen dringend zu diesem Auto. Scheiße! Und hinein in die Kirche. I've never felt so cold in my life. Mädchen, du wurdest gerade zweimal von einem Bären gevögelt. tired. Mädchen, du gehst gleich drauf. Trampel. Nein! Na, zünd an! Once more we sing along to this never-ending song. Once more we carry on the pain. What have we done? Once more we sing along to this never-ending song. Once more we dance the hurt away. What do you say? Once more we sing along to this never-ending song. Shepard, Achtung, Feind im Anmarsch! Ach du Scheiße. Shepard, ich kann erst landen, wenn Sie mit dem Ding fertig sind. Sonst ist es zu gefährlich. Kroganerin gestellt. Die Tür wurde beschädigt. Ich kann nicht raus. Halten Sie Abstand, ich kläre das. Beschützen Sie die Kroganerin. Sie ist da oben ungeschützt. Commander Shepard, der Eindämmungsschild wird schwächer. Beeilen Sie sich. Ich weiß. Wart amal. Wir machen das jetzt anders. Panzerbrechend. Schwerer Schaden bei Gesundheit und Panzerung. Gleich können wir ihn knacken. Sehr beeindruckend, aber ich ziehe meinen Körper vor. Das glaub ich dir, EDI. Wieso geht die scheiß KI immer auf mich? Erledigen Sie das Ding! Der Kampf gegen Saren war viel härter als das hier. Wrex wird im Alter auch nicht umgänglicher, was?